Der Huflattich ist ein Frühblüher, der ursprünglich aus den Alpen stammt. Im Zuge der Siedlungstätigkeit des Menschen hat er aber die Berge verlassen und ist uns gefolgt in die Täler. Heute findet man ihn eigentlich überall, wo Menschen sind, an Wegrennen, auf Baustellen oder, wie jetzt hier direkt neben einer Straße, ihr hört im Hintergrund vielleicht die Autos vorbeifahren. Eine wichtige Futterpflanze für Insekten mit einem hochinteressanten lateinischen Namen, der heißt nämlich auf schlau Tussilago farfara. Und Tussilago steht für die alte Heilwirkung der Pflanze und heißt nichts anderes wie Husten, geh weg!